So, die zwo streiten, ne? Praktisch. Sie friert die Teller zusammen. Pass auf, die zwo tutteln. Er spuckt Gift und Galle schun. Sag einmal, der Lucky hat die Schnauze voll. Verständlich. Ja, Mann, geh mal da raus. So, der Alois, du und der. Recherchieren. Wart einmal. Der kann ruhig noch ein bissel pennen, oder? Und die andere kann jetzt, wart einmal. Richt mal Brotzeit her. Das ist gleich die Party angesagt. Und die Gäste möchten was fressen. Ich mein, die Gäste kommen ja nur zum Fressen. So, das Ding da draußen knipsen mir ab, gell? Ja, wie nicht da. Die Tuesday. Der die Partygast. Wart einmal. Für die Party. Da brauch ich noch den Kuchen. Wenn sie mal Zeit hat. Herr Bredel, wie schaut's denn aus? Da ist die Sieglinde Ratzenberger. Kenn ich gar nicht. Hab ich die eingeladen? Oh Gott, was treiben die da schon? Der Coffee. Sie klimpert da rum. Sie möcht schlafen. So, der Quicknick mittendrin. Wart mal, die Funke. Oder die kennt. Über Aussehen spotten, Gottes Willen. Wobei, so wie die ausschaut, da musst du verspotten. Ivala. Toby Zant. Zanduhan. Bree Gord. Guza Wakaza Deeg. Jetzt gerät es immer seine Familie. Oh, Roof Narkle. But Boo, Kubu Banuki. Libu, Bardoons. Okay, Mona. Wib, goes at your Festhalten. Narbu. Jetzt wird die, was will die jetzt? Junge Erwachsene. Oh, Johnny. Bronco! Bow bow. Ja, wie schaut denn aus? Party People. Schaut mal oben. Un jetzt darf ich ma noch e Merkmal aussuche. Merkmal. Pass auf, sie ist eine Einzelgängerin, künstlerisch, böse und ein Bücherwurm. Und dann nemm ich noch theatralisch. Nee, oder? Passt nicht zu dir. Da nemm ich vielleicht, wie schaut denn aus? Eine Virtuosin oder Workaholic? Nimm das doch. Aber jetzt schaut das total beschissen aus, wie die ausschaut. Engelskuchen, komm der her. Der hat reingeflogen. So, pass auf, die hauen sich den Ranzen voll. Der Luke rennt in der Badehosen rum. Ganz normal, gell, bei den Bayern. Tiga Turba, Lasha. Wie schaut denn aus? Die Party vorbei, oder was? Der Kaffee klimpert. Ja, schlecht, ja. Ich weiß nicht, war's eine gute Party? Ich glaub, das war eine relativ kurze Party. Da fliegt alles rum. Orgo. Wobei, so, mit ist da. Vita Alto. Und die Köterbraut. Du, sag mal, Philomena. Wir müssen die ein bisschen anpassen. Die gefällt mir nimmer. Die haben total verunstaltet. Dag, dag. So, pass auf, ich hätt ja ganz gern meine Zöpf zurück. Und die Lippen, lass mal schwarz gehen. Pass auf, die Zöpfe. Mach ich da rein. Und zwar am besten mit rote Schleifen. Passt, oder? Da mir nicht lang rum. Bei den Klamotten hapert's allerdings auch schon. Da hinten hier. Also. Den drückt die Blase. So, sie steht blöd rum, warte mal. Reib die mal weg. Bevor ich sie zusammengrabbel. Einen Film gucken. Wahrscheinlich im Kino. Wie schaut denn do aus? Ja, toll, schön. Die haben schon zu. Des um 7:30 auf Nacht. Mit Tuesday sprechen. Scheiß auf die. Ja, bitte, bis zur nächsten Alterung. 45 Tag, ja gut. Das dauert eine Zeit lang. Die Hausaufgaben, die braucht er nimmer. Das ist aber ein Picknick. Wo geht das her, hä? Schlechte. Die Puma-Gefahr weiterschreiben. Jobmäßig ist die die Diskussionsleiterin des Literaturvereins. Vielleicht sollte man was Lukrativeres suchen. Autorin, warte mal. So, guck mal, treibt mir schön. Ja, Fotze Brigitte hier. Das ist von den Augen der Kinder. Das kommt gut an. Na, Bredel, hau zurück. Fiba. Inaka Fiba. So, sie prügeln sich schon wieder. Ja, ich seh schon, bei uns gehört die häusliche Gewalt dazu. So schön. Treibt näher, Flint. Ja, Picknick. Schau schlecht aus mit dem Fernsehschauen. Die raffen grad. Sehr fix. Warte mal. Alois. Der isst jetzt den Engelskuchen. Mal schauen, wie er schmeckt. Nak, Nakshuni. Pass auf, loben. Ah, Zandatu. Yahubi. Können wir denn diesen Deppen von Quicknick heiraten? Man, sie ist eine Heiratsschwindlerin. Awa Tubes Pansaki. Ma Ich glaub, dafür muss ich ihn heiraten, oder? Prakani? Techtelmechtel, warte mal. Kriegen wir hin. Ja, pass auf, Quicknick, halt di fest. Kann glei rund geh. Ah, Gria. So, pass auf. Sie schreibt ganz munter. Der Meister Alois, wo is der higummen? Der liegt do draußen. Da fliegen die Federn.